Hola, was geht, was geht, was geht? Neues Video. Der zweite Song von Crow, nämlich Steht mir. Bin ich sehr gespannt drauf. Finde ich geil, diese Ansicht hier mit der neuen Maske, mit der alten Maske, mit der Zwischenmaske, kann man die so nennen, würde ich jetzt so sagen. Oder ist das ein Teil von beiden? Ne, das ist so eine Zwischenmaske, finde ich. Ja, was heißt, finde ich? Das ist ja so, das ist ja noch die richtige alte Panda-Maske. Egal. Bin ich sehr gespannt drauf. Der so letzte Song war schon sehr nice. Ja, jetzt gehen wir rein. Entsteht mir. Let's go. Auch mal einen Fehler machen, ne? Aber den lasse ich drin. Den kriegt ihr noch mit. Alleine jetzt, ne? Man hört schon wieder so Instrumente, die. Gefühl kann die nur Crow benutzen, weil der aus jedem Instrument einen Hit machen kann. Das ist unfassbar. Wir waren immer zu zweit, nie allein. Ich weiß nicht, was du tust. Es ist vorbei, war nicht leicht. Doch hey, es geht mir gut. Ist ganz normal, fast schon egal. Wenn ich euch sehe, ich bleib cool. Denn dass du nicht hier bist, Baby, steht mir so ich weiß. Geil. Geil. Also, das ist schon wieder der Crow, den ich liebe, ne? Also muss ich ehrlich sagen, ich mag jede Art von Crow. Eine mehr, eine weniger, ne? Ganz klar. Ist ja also bei meisten Songs so. Aber das ist so, diese Stimme, dieser Vibe. Huh. Weiß noch genau, wir beide sind ein Team und ich bleib deine Frau. Ja, genau, Mann, du bleibst meine Frau. Was ein Quatsch, denn auf einmal war es einfach so aus. Denn sie sagt, dass es leider nicht klappt. Vorbei über Nacht hätte keiner gedacht. Du hast es immer wieder leicht gemacht. Doch weißt du was, ich scheiß drauf und schreib dir das. Denn du hast recht, wir haben keine Liebe bekommen. Und außer diesem Streit nicht mehr viel unternommen. Wir beide sind längst am Ziel angekommen. Ein allerletzter Blick und ich fliege davon. Und plötzlich fühle ich mich frei wie der Wind. Kann endlich wieder sehen, ich war 3 Jahre blind. Und ich fühle mich so gut, denn ich weiß, ich gewinne. Denn ich kann dich vergessen, doch du weißt, wo ich bin. Wir waren immer zu. Ja, aber lyrics-technisch macht das auch wieder so Spaß zu hören, ne? Also, ne, das ist, weil man halt relaten kann. So, das ist so verrückt geil einfach. Allein, also diese Melodie im Hintergrund, ne, mit diesem Blasinstrument. Ich sage immer Blasinstrument, ihr wisst es. Nicht, dass ich irgendwas Falsches sage. Aber es ist geil. Es ist so geil. Es hört sich so gut wieder an. Oh, yeah. Jetzt hab ich endlich wieder Platz im Bett. Und werd nicht geweckt, wenn sich Schatz erschreckt. Und wenn ich will, hätte ich fast nur Sex. Denn ich lauf durch die Stadt mit dem Axe-Effekt. Will, dass du weißt. Geil. Geil, geil, geile Line. Es tut nicht mehr weh. Du hast einen neuen Lover, ist für mich okay. Nie wieder Six oder Twilight schauen. Nie wieder nur gefetzt und allein nach Haus. Kein Diskutieren auf. Wow. Wow. Boah. Wie gesagt, also hier, ne, das ist auch was Crow sehr oft bei mir einfach schafft, dass ich beim ersten Mal hören den Song einfach genieße und liebe. Vom Sound her, aber die auch auf die Lyrics achten kann. Nie wieder nur gefetzt und allein nach Haus. Ganz ehrlich, scheißegal wie viel Alkohol, Intus und was auch immer, nicht allein nach Hause gehen. So, da bin ich immer noch der Meinung, klar, man kann Streit haben, man kann Stress haben, gar keine Frage, aber es sollte vor dem Schlafen gehen, sollte es geklärt werden. Scheißegal, ob mit einer Freundin, mit einem Kollegen, was auch immer, der Streit muss vorher geklärt werden. Weil das fickt einen viel zu sehr beim Schlafen gehen. Oder beim Schlafen sogar. Deswegen versucht es einfach zu klären. Klar, manche Sachen sind sehr schwer zu klären dann. Gerade auf so einer Schnelligkeit, so schnell. Aber wenn es geht, versucht es zu klären.
Parteien diskutieren, ob sich unser Nenner zahlt. Ich eine Stunde länger bleib, sie sich wundert, wo ich bleib. Und mir dann den ganzen Abend pro Sekunde dreimal schreibt. Ich brauch gar nicht mehr zu kommen, ey, oh, was ein dummer Scheiß. Es macht echt keine Lust. Jetzt bin ich frei und kann tun, was ich will, mit nem S auf der Brust. Bin fast erstickt, doch jetzt krieg ich Luft. Dass es so gut riecht, hätte ich echt nicht gewollt. Ich find's auch geil, so dieses Hin- und Herspringen, ne, in den Lyrics. So von diesem, das Gute in der Beziehung, zu dem Schlechten in der Beziehung, zum, zu diesem Freisein als Single. Das ist geil. Ich fand immer zu zweit, nie allein. Ich weiß nicht, was du tust. Es ist vorbei, war nicht leicht. Doch hey, yo, es geht mir gut. Ist ganz normal, mir fast schon egal. Wenn ich euch seh, ich bleib cool. Denn das nur ich hier, das Baby steht mir so gut. Ich verbrenne alle Kissen und deine Fotos sind längst schon zerrissen. Doch sie schreibt mir, sie wird mich vermissen. So sollte es auch sein. Immer direkt blockieren, wenn man weiß, dass das keine Zukunft mehr hat. Alles blockieren, ganz weit weg. Und ich schreib zurück, mir ging's wirklich beschissen. Das ist natürlich der Nachteil. Aber, wie gesagt, klar, manchmal sollte man es versuchen, so. Aber wenn irgendwas sehr Emotionales passiert ist, fremdgegangen oder was auch immer, sollte man wirklich überlegen, das wirklich ganz abzuschließen, das Thema, gerade wenn es Fremdgehen ist oder so, meiner Meinung nach. Aber ja, was ein Song wieder. Was ein verdammt geiler Song. Der Sound unfassbar geil, Melodie, Beat geil. Man sitzt hier, man will mitwippen, man lächelt auch, obwohl die Lyrics natürlich ein bisschen in deinem Kopf ein bisschen rumspielen, so wie bei mir gerade. Ist aber geil. Muss ich ehrlich sagen. Und das ist dieser Crow, den ich also liebe, ne? Dieser Sound, wie er sich hier anhört, von der Stimme her, aber auch diesen Vibe, den er hier verbreitet. Das ist einfach unfassbar geil. Deswegen, richtig geiler zweiter Song. Für mich, wenn ich beide Songs jetzt, also sie und Steht mir, in der Top, welcher mir besser gefallen würde, wenn ich das so sagen müsste, dann ganz sicher Steht mir. Weil, weiß nicht, ist mehr so mein Fall. Könnt ihr mir auch gerne drunter schreiben, interessiert mich auch wohl, welchen ihr so mehr feiert. Klar, eigentlich sollte man das nicht machen. Eigentlich bin ich da auch nicht so für, aber so bei Albummäßig und so bin ich da ja wohl so, okay, kommt. Da will ich auch euren Input haben. Deswegen, da bin ich sehr gespannt drauf. Und auch gespannt, was Crow da in Zukunft noch raushaut, aus seinen alten Krimskrams-Kisten da von 2012 und wie alt, wo der die Lieder jetzt alle herholt und Beats und was auch immer. Sehr gespannt. Ich hoffe ihr auch. Bis dahin wünsche ich euch einen wunderschönen Tag. Verliert euer Lächeln nicht und dann bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.